haben wir gerade etwas erfahren, das wir loswerden. Hier in der Küche vom Fliegerli haben sie scheinbar ein riesiges Problem. Es gab einen Haufen Intrigen. Darum habe ich den Michel, den Küchenchef, gefragt, ob ich bei ihm nicht als Stakeholder einsteigen will. Haben aber gerade gesagt, los Alter, das kannst du vergessen. Euch ein abgelaufenes Fleisch könnt ihr selber fressen. Letztes Jahr und am 6 Leuten hat ja der Böck brennt und brennt und brennt. Der Böck jetzt so lange brennt, wie man das von diesem Böck gar nicht kennt. Da sagt der Brandmeister, dass der Böck so lange brennt hat, das muss man verstehen. Wir haben zum Anführer faule Papier von der Credit Suisse genommen. Letzte läutet mir einen an, schwätzt Hochdeutsch und ich merke sofort, Achtung, Enkeltrick. Er müsste bei mir Schmuck und Geld holen. Es sei nicht mehr sicher. Jetzt bringt es aber dick. Und er dann kommt, übergibt mir eine Tasche mit vollen Robidoc-Säckchen drin. Und er denkt, das ist jetzt einer, der nächstens so richtig in die Scheisse lenkt. Ich habe letztes Jahr vegan gelebt, habe an Pflanzen knappert und Wasser gesoffen. Ich habe Tiere gestreichelt, das Velo genommen oder ich bin gelaufen. Ich habe Geige gespielt und gebetet, aber es hat nicht gestimmt für mich. Es sind die schlimmsten 30 Minuten von meinem Leben gewesen. Nicht nur in den Basler Gymnasien, auch in der Kinski wollen sie jetzt das Motto «Bring your own device». Als mir das meine Enkelin erzählt, habe ich zuerst gedacht, was soll der Scheiß? Ja, sie dürfen etwas mitbringen von daheim und das bleibt in diesem Kinski, das ist doch grandios. Sage ich, gut, dann kannst du die Großmutter mitnehmen, dann bin ich sie endlich los. Valentinstag. Und alle Männer Hirne, was sie ihrer Liebsten sollen holen. Und am Schluss sehen sie dann doch nur mit Praline oder Blumen rumdrohlen. Wieso müssen eigentlich wir Männer schenken? Wir sind immer die Dummen. Da haben Sie schon mal eine Frau gesehen mit einer Kiste Bier und Geschenkpapier drumherum. Social Media soll jetzt Schulfach werden. Hey, wie wir das akzeptieren?
postet der Lehrer von sich ein Blutbild im Netz. Und dann müssen sie darüber diskutieren. Ein sagt, Herr Müller, Sie sind untenrum, aber auch noch gut zu Weg. Sie sind bereit. Der Lehrer, ah ja, das hat mir deine Mama gestern Nacht auch gesagt. Es gibt auch mal Momente im Leben, da meint man, es hat sich alles gegen einen verschworen. Da der Skilangläufer, dem ist beim Skilanglaufen das Pfeifchen eingefallen. Zu dem könntest du jetzt sagen, hey Alter, Pech gehabt, wie es so geht. Die Klimaerwärmung kommt für dich eindeutig zu spät.